Moin Leute und herzlich willkommen zu einem weiteren Video hier auf meinem Kanal. Heute sind wir in der Brauerei unterwegs, natürlich wieder in Key-Stufe 12, denn das ist der allerletzte Key, der mir fehlt, um alle 12er getimed zu haben und so nie wieder zu depleten, zumindest was 12er Keys oder drunter angeht. Wie immer findet ihr die Talente unten in der Videobeschreibung. Lasst gerne ein Like und ein Abo da. Wir hören uns nochmal zum Ende des Runs und bis dahin viel Spaß mit dem Video. Hütet euch. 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 Ich brauche ein Ziel. Hütet euch. Hütet euch. Hütet euch. Hütet euch. Hütet euch. Eine Schenkenschlägerei. Immer gern. Geht runter wie Butter. Hütet euch. Nehmt das! Geht runter wie Butter. Hütet euch. Gratisrunde. Wo ist mein Getränk? Hütet euch. Nehmt das!
Hütet euch. Nehmt das! Geht runter wie Butter! Hütet euch. Gratisrunde! Immer weiter so! Immer weiter so! Hütet euch. Nehmt das! Hütet euch. Nehmt das! Geht runter wie Butter! Hütet euch. Ich hab keine Zeit. Seid ihr hier, um zu helfen? Meine fehlende Urteilskraft hat mir ein Bein gestellt. Hütet euch. Helft mir bitte, meine Metbrauerei zurückzubekommen, Fremdling. Hütet euch. Hütet euch. Meine Destillen! Sie umgehen die Filter. Es ist zu heiß. Hütet euch. Wird mittelmäßig werden. Glutenräuber, meine persönliche Weisung. Meine Leidenschaft. Sie ruinieren alles. Hütet euch. Hütet euch. Hütet euch. Hütet euch.
Hütet euch. Hütet euch. Ich brauche ein Ziel. Hütet euch. Hütet euch. Ich muss erst mal was anvisieren. Hütet euch. Hütet euch. Hütet euch. Ich habe kein Ziel. Ein Elementar? Aus Met? Oh, mein Glutenroll. Miruba sind eine Sache, aber das ist mir zu viel.
dauerte Monate. Ihr Gutbürger wissen nicht, wo ihr euch einmischt. Wenn ihr noch mehr Schaden verursacht, werde ich euch rauskaufen. Hütet euch. Ich habe kein Ziel. Hütet euch. Hütet euch. Hütet euch. Hütet euch. Meine Bienen! Ihr habt sie eingesperrt? Sie sollten fliegen, weil Pollen sammeln. Hütet euch. Wir mussten die Bienen einstellen. Hütet euch. Schon lassen war zu viel Arbeit. Und ihr Frust und Ärger machen den Honig nur würziger. Stimmt's, Beck? Das Ziel kann ich nicht angreifen. Hütet euch. Ich muss erstmal was anvisieren. Hütet euch. Hütet euch. Zeit, die Bienen loszulassen. Das Beste für meine Bienen. Heißer Honig. Jetzt geht's los.
Hütet euch. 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 Ja, gut. Meine Angestellten habt ihr erledigt. Aber jetzt bekommt ihr es mit Mimeo selbst zu tun. Seht aber ein Idee. Hütet euch. Hütet euch. Hütet euch. Hier meldet sich nochmal das Zebra aus dem Videoschnitt und wie ihr sehen könnt, 30 Punkte gab dieser Key. Was ein Run. Nicht so einfach, aber es ist geschafft. Alle Keys sind auf 12 In-Time. Da ploppt die Quest auf, sodass kein Deplete mehr möglich ist. Heißt, wir werden jetzt demnächst in die 13er reingehen. Und wenn ihr das nicht verpassen wollt, vergesst das Abo nicht. Gern Like, wenn euch dieser Run gefallen hat. Bis dahin, euer Zebra. Ciao.